So, hier links rum, geht's rein nach Nöhr. Fahrt bereit, Reißrinsburg-Eckernförde. Hier sind wir schon, jetzt wohl ein Bauerndorf. Nöhr, nördlich von Kiel, südlich von Eckernförde. So, das ist auch nur von rechts. Hier links jetzt auch gegangen. Ja, hier. Ja, Seeblick, fahren wir runter? Nein, fahren wir nicht runter. Hier ist nämlich Sackgasse. Hier, da hinten, ist auch Seeblick. Drehen wir aber gleich um und sagen Tschüss.